Skolas, er lebt! Siehst du es, Hüter? Alte Erinnerungen an die Riffkriege. Hochmut, Blut vergießen. Das gefallene Haus der Wölfe. Unter Skolas, dem Tollwütigen. Das Lied. Ein Irbelwindklagelied, das nach Verschollenen sucht. Doch Variks erkennt die Stimme nicht. Das Echo. Es ist das Echo, das zu uns singt, Hüter. Es singt von Ries durch unsere Erinnerungen. Es sucht nach alter Stärke, um die Verschollenen durch Zeiten voller Zweifel und Zorn zu führen. Doch es sieht jetzt, wie Foghul seine Macht missbraucht. Für falsches Leben. Für eine Armee aus Toten. Mit Lakaien. Die Skolas. Das Echo fordert einen neuen Träger. Einen, der seiner würdig ist.